Komm, Mörder, ich mach das hier. Pass mal auf 8. Hey, geht das? Was geht bei euch ab? Junge, ist das aufregend. Also direkte Info an euch. Last Kings Found Tricky hat mir richtig geile Sachen geschenkt. Ich traue mich jetzt nicht, das Inventar aufzumachen, aber vielen Dank an dich für diese wundertollen, wundertollen Sachen. Ja, ich erfinde gerne neue Wörter. Hier ist die Lobby. Easy Game, Easy Life. Das ist unsere, ähm, das ist unser Motto. No risk, no fun. Das ist mein Motto. Oh mein Gott, acceptet bitte alle. Aber so wie ich Xander kenne, acceptet dann nicht. Okay, gut. Also, ich muss jetzt voll gut spielen, aber ich werde so schlecht spielen. Die anderen haben gemeint, sie nehmen auch irgendwas auf. Ihre Voice, wie sie über mich erzählen oder sowas. Super, super. Ähm, aber egal. Ich bin ja zum Glück schon berühmt. Komm, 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 komm. Blacklaw hat nämlich, und jetzt hör zu. Oh mein Gott, ich hopp mir in die Husten schießen. Blacklaw hat ein Forum erstellt. Das heißt, wir könnten theoretisch umschwingen. Umschwenken von Facebook auf dieses Forum. Lass mal angehen. Ah, kill dir mal lang, ich geh schon aus. Okay, ich hab einen Tagger dabei. Mach du wie viele Kills? Jo. 13. Oh Gott, Killer 13. Das passt voll. Killer, du bist zwar gut, aber machen wir ein paar Technikills jetzt, aber tack ich. Ich werde sie alle kaputt machen. Ne, wenn nicht, wie gut man sich fühlen kann. Ach, der Erste. Skill, mein Freund, Skill. Hilf. What? Most valuable player? Yeah. Is it cause I'm good? Maybe. Hold'em, wir sind so gut. Ich geh kurz. Ich geh kurz mit dir. It's doma, brus. Kurze nachladen, eine Sekunde. Wo ist die Bombe? Ich hab zwei sind, zwei sind T-Spawn. I'm throwing a flashback. Yo, yo, yo. Rechts geflasht, rechts am Korner. Pass auf. Ich lache, Alter. Okay, Männer. Sieht schlecht aus. Komm, geh mal drauf. Kommt ihr auch? Nice. Oh, das war jetzt nicht so schön zum Schluss hin. Aber da kann man nichts machen. Ich lade, da kann man einfach nichts machen. Wenn Xander ruht, ja, dann ruht der halt. Guck mal, der macht jetzt alle weg, Xander. Dann muss ich drüber lassen. Außer er stirbt. Dann nicht. Batsch. Ist gerade ein bisschen unangenehm. Ähm, Mr. Tricky. Okay, Mr. Solopus und Vimparler rocken. Ähm, ist das überhaupt nicht unangenehm? Ich bin gestorben. Ja, ich hab leicht reden mit Unangenehm, ne? Let's do it. Let's do it. Was macht unsere Bombe da hinten ganz alleine nackt? Drei Crack-Kuren sind lang raus. B-b-b-b-b-b-b-b-b-b-B-b-b-b-b-b-b. Okay. Opolus ist ordentlich am pimmeln hier mit seiner Appei-Bämpchen. kann. Ich bin froh, wenn ich meine neue Festplatte habe. Ich nehme einfach mal an, dass dann die FPS-Probleme dahin sind, beziehungsweise... Aua! Alter, ich werde von rechts angeschossen, da warst du! Das wird der Gallas! Vorsicht, Vorsicht, Kinder, Vorsicht! Da schießen sie sich gegenseitig anders. Das ist was im TS-Labe, ne? Ich dreh durch, ey. Konzentration ist einfach aus. Ich sag, na, da machst du nix, da machst du nix! Leckner wird's noch gekickt wegen Team Damage. Ja, don't tricky, Vorsicht! Also, ich bin echt schlau. Genau. Vorsicht, die Mutter mit dem Elefanten. Weißt du, hörst mich hier nicht? Alexander? Irgendwie attackt der mich immer gerne, ne? Es macht schon Spaß. Ey, wenn du mich noch einmal vollflasst, ne? Dann gib ich dir aber Donner, Knabe. Du musst die Augen zumachen. Mach doch was mit den Daumen noch, okay? Hoch, runter, hoch. Das ist ein Foto von Gott. Genau, von mir, von Gott. Ich habe M4, Vorsicht. Hast du das gesehen? Ach nee, du hast ja keinen Bildschirm an, sorry. Ne, das ist immer aus. Der zweite Short und Eila hat noch zwei Apfel. Ja, so gut. Das ist ein Killer gesteckt. Wie hat das? Oh mein Gott. Wie bitte? Nicht sterben da drin. Ich chill da drin nur. Und da haben wir die Hunde lockerflockig geholt. Killer? Was hast du denn für'n schönen Skin? Das ist meine bunte Waffe. Die hat meine Nichte angemalt. Mit dem Blut ihrer Feinde. Ach Kinder, sorry. Die ist, äh... Ich wurde geschubst. Ja, nicht schubsen, Kinder. Nicht schubsen. Ja, genau. Ja, guck mal, Kinder jetzt hier. Tricky, der pusht auf dir wieder, ne? Ich hab deine Arbe getroppt. Großzügig von dir. Nicht dir. Trotzdem danke. Meine Arbe kann man natürlich nicht ersetzen. Also Leute, es tut mir leid, dass ich halt nicht so viele Kills sorgen kann. Ja, aber die anderen sind einfach eskalierend. Guck dir das mal an. Ich bin ganz ohne. Wie erwartet. Scheiße direkt, doch. Lass mal, äh... 14 Uhr in der Thunder kicken. Mh... Kick dich, ne? Ja, so ein bisschen. Das wär doch geil für die Aufnahme, ne? Das wär herrlich, wenn ich jetzt einen... Oh mein Gott, wenn ich einen treffen würde, das wär herrlich. Du-du-du-du-du-du-du-du. Never older. Du-du-du-du-du. Naaah! Ich hab dir Jesus gewacht. Ich bin tot auf ihn zugeflogen. Hahaha, nice. Ah, Mensch hey. Wann krieg ich denn das Video zu sehen? Heute noch? Äh, morgen. Ich hoff also, wenn ich's direkt heute Nacht noch bewurschtle, dann... Ne, morgen. Hey, schubst mich jetzt wieder und regt euch dann auf. Huuu. Oh mein Gott. Warte mal, der Killer ist vor mir? Okay, mit den Sets. Fürs Schau. Fürs Schau. Okay. Komm, Alter, ich mach das hier. Pass mal auf 8. Huuu. Hahahaha. Hahahaha. Alter. Hahahaha. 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 Es war schon fast knapp. Es war schon fast knapp. Ich möchte euch ja auch mal ein paar zł-l �s übrig lassen, ja? H nights. Hahahaha. H��라고, ich hab mich jetzt mal aufrecht hin und dann gibt es so was von He or Chi at all edge. Okay, Clatcher kick. Accept yes. Okay. Er hat ja gesagt. Clatcher kick. Ich hab mich jetzt mal aufrecht hin und dann gibt's so was von Die alten spielverderber ne was passiert jetzt also wenn er das jetzt nicht macht dann können wir kicken Ihr seid doch wagen Naja das ist normal so Das ist was fürs Monatsbeste auf und bespann Krieg ich vielleicht ne AK von dir? Komm mit, komm her Was muss ich rausschneiden ich glaube nicht Wo ich verkackt hab Aber Monsieur das ist doch das schöne am spiel ich verkack die ganze Zeit Pass mal obacht wie ich jetzt abgehe hier Mörder kann mir jetzt mal schön zugucken wie ich eskaliere pass auf Aber nicht so arg gucken Mörder nur ein bisschen Ich mach Solo Bay Mädels Ich mach auch Solo Bay Ja dann geh ich kurz Nein Ähm doch Wollte mich nicht jemand kurz pushen Jetzt bin ich schon weg wisch Ich komm ich komm ich komm Weh die komm jetzt kurz Oh Bombe ist down Warte warte ich will ein Foto mit dir Foto komm zurück Foto ey Schick mich lan Hallo Okay warte Okay ja ich guck Mg Hä Er ist einfach bei Genau da Ach unser schönes Foto Ich fick die jetzt Aber da komm Machste kaputt da marina kirch Ich mach dich Ich mach dich zwar aber blocken logo Aber blocken homo Xander nein Wenn ich sterb dann sagst du ja oder was Nein Killer wenn ich heute nochmal gewinne Beim Hier schenke ich dir die Was willst du mir schenken Wenn ich heute nachher noch gewinne schenke ich dir die Schick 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 Bist du gerade auf der Suche nach einer festen Freundin oder warum bist du so Weil ich so süß bin Mörder du weißt doch du bist auch schon mehr am Scham verfallen WUHU Sein Brodo ist der letzte Der letzte Das stimmt Oh mein Gott einmal krank Der Teufel Was tut Schaffst du den Ninja What are you talking about Oh Gott Er hat den Ninja gepackt Ja die haben Ey die haben mich nicht gesehen krass Krass man alter Okay alle mal neifen Komm wir gehen jetzt mal neifen Aber Kinder Aber Kinder Nichtsdestotrotz je schneller die Runde vorbei ist desto besser kann ich schneiden desto schneller ist die Volk da So Nein Nein Killer Ich liege da als würde ich dir gerne nen Antrag machen Ich weiß Ich sehs Ich sehs Und anstatt im Ring hast du zwei Skins in der Hand Ja danke das auch Nein ich bin extra über dich guck mal Gott den Paladon ist auch Oder vielleicht doch nicht Komm wir schleichen da runter Haha Gar kein Problem Für den Killer Oh mein Gott oh Ich hab nen Tod bekommen Und Tod Tod Good game Hallo Killers Ich bin so ein Tricky Ich gewinn jeden Tag beim Gamble Und wenn ihr was wollt Kommt zu mir Haha Tricky pecky fecky Oh je Vielen Dank fürs Zusehen Bis zum nächsten Mal Kackt euch nicht so voll Ciao Ich hab gar nichts mit den Daumen hoch gesagt Aaaaah Macht doch was mit den Daumen noch okay Hoch runter hoch Auf Wiedersehen Zip 50 50 50 50 50 50 55 250